Fallwache Oberreiting, Hausleitner der Name, wo brennt's denn? Grüß Gott, ich muss en Bankeinbruch melden. En Bankeinbruch? Gute Frau, Sie sind ja bei der Feuerwehr. Das ist was für die Polizei. Aber Moment, bleiben Sie dran, ich verbind Sie. Na, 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 ich brauch schon die Feuerwehr. Wieso? Brennt's in der Bank? Na, aber mein Mann kommt nimmer raus. Aus der Bank? Da ist er ja noch e Geisel. E Geißel für mich. Mein Gott, Sie glauben gar nicht, was ich mit dem alles mitmachen muss. Schauen Sie, jetzt ist er sogar in e Bank eingebrochen. Ehr Mann? Ja, um Gottes willen, wieso macht er denn so was? Hat er Geldprobleme? Na, das nicht. Eher Gewichtsprobleme. Sonst war er ja nicht eingebrochen. Also jetzt versteh ich langsam gar nichts mehr. Gute Frau, wollen Sie mich vielleicht verarschen? Warten Sie mal. Ich mach e Foto, dann können Sie einer selber davon e Bildl machen. Was ist jetzt? Kommt die Feuerwehr endlich? Der Mann versteht mich nicht. Ich muss ihm e Foto machen. Hören Sie, wo soll ich denn das Foto hinschicken? Hallo? Jetzt hat mir der einfach eingehängt. Ja, super. Und jetzt? Ja, jetzt müssen wir's beim THW probieren. Ja, und wenn sich die auch so anstellen, dann müssen wir en Federlbauern holen mit dem Bulldog. Der hat letztes Mal auch mit seiner Gabel e Kuh aus dem Batz rausgezogen. Ach so, e Kuh. Na, danke schön. Keine Ursache. Sag einmal, wolltst du nicht schon seit einem halben Jahr die Schubladen da richten? Jetzt ist mir schon wieder alles entgegengefallen. Ja, das mach ich dann schon, aber nicht jetzt. Wann dann? Ja, demnächst halt. Demnächst, genauso wie du die Garderobenleisten aufgemacht hast, die wo schon ein ganz Jahr auf der Kommode liegt. Ja, hab ich halt noch keine Zeit gehabt. Genauso wie du für die Teppichleisten im Wohnzimmer noch keine Zeit gehabt hast, für den Wasserhahn in der Waschküch und für die Türklinge in der Speis. Ich geh jetzt da nimmer weg, bevor du die Schubladen nicht gericht hast. So, erledigt. Und, war jetzt das alles so schwer? Dann möcht ich aber jetzt auch was von dir, was mir du auch schon lang versprochen hast. Wann hätt ich dir denn das versprochen? Lass mich mal überlegen. Wenn's Kopfweh aufhört, wenn der Sonnenbrand weg ist, wenn mer's neie Bett haben, wenn die Kinder aus dem Haus sind. Du, und wenn ich dir einfach ein halbe Bier vom Keller aufhol? Okay. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Bogáthe Landbrauerei Schönram.